Turmfalker, Nachtkräher. Das Ding steigt heute Nacht. Wir sind begeistert von der Stadt Plovdiv. Hier sieht man zum einen römische Ruinen, Moscheen und ganz viel Architektur aus dem 19. Jahrhundert. Und man sieht einfach die ganzen Schichten der Geschichte nebeneinander. Das ist ganz beeindruckend. Wir sind hier bei H&M und gleichzeitig auch irgendwie in einem alten römischen Theater. So, wir sind jetzt in Plovdiv angekommen und gehen natürlich sofort erstmal essen. Wir haben eine Empfehlung bekommen von einer Freundin, die aus Plovdiv kommt. Und jetzt gibt es erstmal Tarator-Suppe zur Vorspeise. Tarator-Suppe ist eine Joghurt-Gurkensuppe, die man kalt isst, zusammen mit Knoblauch und Dill und ausgezeichnet. Wir sind am Hauptgericht angekommen. Und für mich gibt es Pferdesalami in der Pfanne. Und für Franzi gibt es gefüllte Auberginen, Zucchini, irgendwas mit Joghurt und Salat. Wir haben jetzt hier in Bulgarien etwas gekauft, das nennt sich Boza irgendwas, keine Ahnung. Das wurde uns empfohlen von unserer bulgarischen Freundin. Und das ist so fermentiertes Weizen, ursprünglich aus Hirse gemacht, irgendwie ein Getränk. Soll sogar einen leichten Alkoholgehalt haben, aber weniger als 1% meistens. Nationalgericht. Und ich probiere das erstmal. Die Konsistenz ist ja krass. Ist voll dickflüssig. Aber es schmeckt ein bisschen nach Lebkuchen. Ich finde es eigentlich gar nicht schlecht. Erstmal will ich auf jeden Fall mal richtig reingucken. Ja, das ist ja gut. Jetzt kriegen wir das doch hin, hä? So, wir sind mittlerweile im Balkangebirge in Bulgarien angekommen und wir befinden uns gerade auf 1441 Meter Höhe auf dem Chacha Dimitar oder so. Und ja, was 1947 Roswell in New Mexico für UFOs war, ist 1981 Buzlucha hier in Bulgarien, weil hier hinter uns ist anscheinend ein UFO gelandet, was sie mit Spritzbeton voll gemacht haben und es einfach zu einem Denkmal erklärt haben. Aber ganz offensichtlich gehen wir jetzt gleich da drin noch ein paar grüne Männchen jagen.
war eine ganz schön stürmische Nacht, oder? Ja, war sehr unruhig. Ja, irgendwie hat es megamäßig gewindet. Wir haben oben im Hochdach geschlafen und es war wie auf einem Boot mit hohem Seegang. Und Es hat laut aufs Dach gehagelt und es hat geblitzt, gedonnert. Also es war nicht erholsam. Der Sommer scheint vorbei zu sein. Es fühlt sich schon so richtig herbstlich wieder an. Und für uns geht es jetzt weiter Richtung Rumänien. Also wir machen uns langsam auf den Weg Richtung Rumänien und nehmen dann noch ein paar Dinge auf dem Weg dahin mit. Ja. Heute ist der 5. September und irgendwie ist es hier in Bulgarien noch total schön sommerlich. Ich glaube, es sind 28 Grad, 30 Grad oder so. Wir sind auf dem Weg nach Rumänien, aber auf dem Weg dahin sind wir jetzt hier nochmal an dieser spektakulären Schlucht vorbeigekommen, der Emen-Schlucht. Und hier soll es einen Wasserfall geben und den gucken wir uns jetzt nochmal an. Das waren jetzt 2 richtig coole Wochen in Bulgarien. Bulgarien hat uns sehr gut gefallen, hat eine fantastische Natur. Leider haben wir so gut wie gar keine anderen Camper getroffen. Die Straßen sind sehr schlecht, aber das Essen war wieder sehr gut. Ja, Resümee war richtig cool und jetzt geht's weiter für uns nach Rumänien.